Welcome. Ein neues Video auf meinem Kanal. Alan Schwor an meiner Seite und wir zeigen euch unser Haus in Sacramento. Komm mit. Wo fangen wir an? Hier, direkt? Was hast du denn hier für ein Bereich hier? Was haben wir denn hier Schönes? Hier spielt Junior, das ist seine Halle. Die Decken sind, weiß nicht, so 6 Meter hoch, glaube ich, 5, 6 Meter hoch. Hier so eine chillige Sitzecke. Auf locker. Ellen mag es auf jeden Fall sehr gerne hier. Ellen hat eigentlich die Einrichtung alles gemacht. Sie hat mich immer nur gefragt, hey, so nice. Und ich habe dann immer nur so abgeneigt mäßig, aber das ganze Design vom Haus eigentlich Alan Schwor, deswegen Shoutout an Ellen. Ein paar Bilder haben wir bestellt, das war glaube ich in LA, haben wir ein paar Bilder geholt zum Geburtstag für Wifey. Kiddies natürlich überall. Boah, erstes Kind mit Junior war Ellen schwanger in Oklahoma. Jetzt ist er so groß, wird 7. Ich dachte, das war Amalia, hat Mama gesagt. Nein. Sie hat gesagt, die same day on war nicht diese kleine Foto. Hey, you white though, you white. Because you was there too, you had a bald head. You white. Ja, hast du recht. So, dann gehen wir hier natürlich die ganzen Jacken von Ellen, den Kindern, von mir. Das ist das Master Bedroom. Wir packen schon, deswegen geht heute nach Denver und danach nach Cleveland. Wie gesagt, alles Design bei Alan Schwor. Wir haben unsere Möbel einfach mitgebracht. Hast du die Sachen nicht geholt? Doch, die Möbel ja, schon. Also hast du designt, die Sachen. Ja. Okay. Badezimmer. Und man muss auch sagen dazu, das gehört, achso, darf man wahrscheinlich nicht sagen. Lieber nicht sagen. Einen Spieler davon. Einen Spieler haben wir ihn abgeluchst, weil er auch abgehauen ist. Und ja, ich finde das Haus auf jeden Fall sehr nice. Bungalow-Style, nur eine Ebene, viel Platz, aber für die Kinder auch. Backyard ist riesig, ist sehr nice auf jeden Fall. Das Einzige, Ja. was auf jeden Fall nicht so gut geklappt hat, war dann sein Kleiderschrank. Er hatte erst den größeren Kleiderschrank, aber ich habe mehr Sachen, deswegen habe ich am Ende den größeren Kleiderschrank genommen, während er weg war. Habe seine Sachen hier reingetan, aber er hat hier auch nicht reingepasst. Ja, das war auf jeden Fall gar nichts. Das ist echt ein kleiner Schrank. Aber ich sortiere, wenn die Sachen kommen, muss ich auf jeden Fall sortieren. Das ist es nicht. Auf jeden Fall müssen wir sortieren, wenn wir, ich weiß nicht, ob wir es schaffen in Cleveland. Naja, wenn wir auspacken, können wir auch gleich sortieren. Er sagt mir das jedes Mal, dass wir das machen und dann machen wir es Ja, ich wollte es echt machen hier in Sacramento, aber... Das ist mein Kleiderschrank. Ich habe auch schon angefangen hier auszusortieren, deswegen geht die Tür nicht mehr auf. Ich habe hier schon Säcke bereitgestellt, angefangen auszusortieren und habe auf jeden Fall ein bisschen mehr Platz als dann. Den habe ich zum Geburtstag bekommen. Der stand eigentlich im Schlafzimmer, aber die Kinder haben den regelmäßig zum Spielen genommen und mir kaputt gemacht. Dann habe ich ihn in Sicherheit gebracht. Hier fehlen auch schon ein paar. Nichts ist sicher vor ihnen. Auch meine AirPods haben sie. Das war Dennis selber. So, hier haben wir eine große Dusche. Eine große Badewanne. Die Kinder baden jeden Tag. Sie lieben die Badewanne, die ist riesig. Toilette separat. Das finde ich immer sehr geil bei den amerikanischen Badezimmern, dass man kann auf Toilette gehen, man kann zumachen und trotzdem kann jemand so im Bad sein, weißt du? Noch ein Highlight. Achso. Links meine Bettseite, rechts seine Bettseite. Hier haben wir irgendwie nochmal so einen Raum im Raum. Das war Dennis. Mal wieder. Er verliert Sag immer schwör. seine AirPods. Wir haben, Sag, schwör! erinnerst du dich daran, dass wir eine Wette Sag gemacht schwör. haben auf dem Rummel mit den AirPods, die dir Sinan geschenkt hat? Sag Erinnerst du schwör. dich an die Wette? Sag, schwör. Ich weiß es nicht, keine Ahnung, aber es passt zu dir. Okay. Ich habe eine Wette gemacht mit euch und dafür habe ich euch bezahlt. Genau, und dann Die haben wir ich verloren. eine neue Wette gemacht. Da waren wir auf dem Rummel. Da musste Louis fragen, weil Louis ist in die Wette auch eingestiegen. Da haben wir um die neuen AirPods, die du gekauft hattest, gewettet. Die übrigens mittlerweile auch schon längst weg sind, weil das sind nicht mal mehr die, sondern noch davor. Bobaski! Sieht ein bisschen aus wie Mama. Ach so, ja. Irgendwie war das so eine Abstellkammer am Ende und Ich dachte, Sachen, die wir irgendwie nicht richtig eingerichtet haben. Aber Amari und die Kinder haben hier am Ende geschlafen alle. Dann standen hier 2 Luftmatratzen. Da haben wir dir ein Hochbett gekauft für deren Zimmer, ein 3 Betten Hochbett. Und dann wollten die da eigentlich nie drin schlafen. Die wollten immer hier in diesem Zimmer auf den Luftmatratzen schlafen.
Nur manchmal haben sie drüben geschlafen, aber das Zimmer zeigen wir euch jetzt auch gleich. Wo ist der Sinn? Wo ist der Sinn? Ja. Ja, dass sie einfach nah bei uns sein wollten, ne? Ja, aber es sind 10 Schritte. Das ist für die Kinder, macht das einen Unterschied. Und das ist hier eigentlich das Kinderzimmer. Heute Nacht haben sie hier auch geschlafen, muss man sagen, ne? Ja, Kinderzimmer. 1, 2, 3 Betten, will nur keiner. Aber die machen sie schon besser jetzt, ne? Hier Buba sehe mag hier gerne schlafen. Ja, weiß auch nicht, ey. Wozu kauft man eigentlich Betten? Auch sehr geil. Jedes Zimmer eigene Badezimmer, Dusche. Ich weiß nicht, warum hier jetzt ein Wasser steht, aber... Wessen Wasser ist das? Deins? Hast du hier mal noch ein Gäste-WC? Wir haben jetzt nicht aufgeräumt, so richtig. Man hätte vielleicht mal zwischendurch. Aber so sieht es hier halt einfach aus. So ein bisschen Klopapier auf dem Boden. Was soll's? So, hier haben wir mal gegessen, ne? An Ellens B-Day, ganz besonders. Die Familie war hier am Start und da haben wir alle zusammen gegessen und der ist auch extrem schnell, den hatten wir schon in Toronto. Ey, wir haben darüber letztens geredet, ne? Der hier immer gewinnt, ne? Wenn wir getradet werden, ist der Mover. Es gibt nur einen Gewinner. Es gibt nur einen Gewinner. Der Gewinner heißt, wie heißt der nochmal? Der hat voll den komplizierten Namen. Auf jeden Fall der Mover aus Litauen, der gewinnt bei jedem Trade. So, hier sind wir in dem Raum, wo eigentlich meine Familie hier war, die Familie hier gepennt hat. PlayStation ist hier. Wenn Junior mal Bock hat, gegen mich 2K oder irgendwas zu spielen. Ja, und da haben wir Content hier auch aufgenommen. Hier sieht man die ganzen Softboxen, Selfie-Cam, Halter und ja, nichts Junior Besonderes. macht Homeschooling macht er auch noch hier. Ja, stimmt. Ja, dann gehen wir in das Spielezimmer von den Kiddies. Spielezimmer. Hier halten sie sich eigentlich am meisten auf, richtig? Garage. Stimmt, Garage. Ja, auf jeden Fall hier viel Zeit mit den Kiddies. Die haben auch hier Waschbecken, Dusche, Badezimmer. Ja, obwohl sie sie nicht benutzt haben. Aber das war ja, was die Gäste benutzt haben. Das ist unsere einzige Gästedusche. Also wir haben hier und hier nochmal eigentlich genau dasselbe wie hier. Einfach 2 Schlafzimmer, Dusche, Badezimmer. Jill und Alex Aber haben wir hier. wollen deren Privatsphäre wahren. Ja. Joel hat Frauenbesuch. Die können da Viel nicht rein. Platz, das stimmt nicht. Warum? Hast du hier gezeigt? Ellen immer Cap. Badezimmer, ja, für die Gäste. Dann haben wir hier Wohnzimmerbereich. Immer unser Weihnachtsbaum. Ich fand den so nice, deswegen habe ich Ellen gesagt, die sollte eigentlich so lang wie es geht halten. Auch ganz locker. Ja, aber sonst hier haben wir eigentlich immer die ganzen Spiele geschaut. Wenn wir Filmabend hatten, haben wir hier geschaut. Das war auch, hier haben wir immer viel Phase 10 gespielt, ne? Phase 10. Eigentlich haben wir hier meistens gegessen, weil wir sind ja 5. Und hier sind genau 5 Plätze. Und meistens haben wir hier Nur mit gegessen. Familie da gegessen, ne? Ja, Wenn die Familie da war, wenn viele Leute am Start waren. So, Outdoor. Hat Ellen auch bestellt gehabt. Sieht sehr nice aus, haben wir nicht einmal benutzt. Das haben wir öfter benutzt tatsächlich. Da saßen wir ein paar Mal. Aber eigentlich das Highlight vom Garten ist der Pool. Den konnten wir aber auch nicht benutzen, weil die letzten Monate kein gutes Wetter war. Und der beheizt sich leider nicht automatisch, also von selber. Deswegen haben wir den nicht so oft benutzt. Ich habe immer für Kältebecken eigentlich benutzt, nach dem Spiel, für Knöchel und so. Hier haben wir auch immer Phase 10 gespielt. Da hinten seht ihr, Trampolin für die Kiddies. Haben sie eine Schaukel, so einen kompletten Spielplatz. Da sind sie auf jeden Fall, halten sich sehr viel auf. Schon sehr nice und riesig, ne, hinten. Also die haben hier auch Verstecken gespielt, immer mit den Kiddies, wenn die Kiddies am Start waren. Wir haben Arztsalatschen gespielt. Also hier war schon echt viel Platz. Und Ellen hat das Haus auf jeden Fall extrem gefeiert. Natürlich jetzt ein bisschen traurig, dass wir gehen. Sehr traurig. Hast du unsere Granatapfelbäume gezeigt? Nee. Wir haben Orangenbäume, Granatapfelbäume, wir haben Zitronenbäume. Zitronen wachsen gerade auch, aber unsere Orangen haben ein bisschen aufgegeben. Die kommen, glaube ich, jetzt erst wieder. Und die Granatäpfel, ich glaube, diese Saison war einfach vorbei.
Ist nicht so kalt gerade, ne, muss ich sagen. Spring mal rein. No. Achso, vorne müssen wir auch noch zeigen. Vorne ist Ellens Lieblingsbereich. Wo sie sich am meisten... Zeigen, ne? Achso, die Haushaltung war... Achso, die Küche, da kennt sich Janis nicht so aus, deswegen übernehme ich ganz kurz. Ja, das hier ist unsere wunderschöne Küche. Riesengroß, 2 Öfen, Heizplatte, Kühlschrank, Gefrierfach, Gasherd mit 6 Platten. Also es ist auf jeden Fall eine sehr, sehr tolle Küche. Man sieht aber überall Sachen von den Kindern. Ne? Wir haben hier Figuren bemalt. Ich weiß nicht, was der Apfel dazwischen macht. Ja, genau, das ist unsere tolle Küche. Und dann hier rechts haben wir noch so eine zweite Pantry-Küche. Ich weiß auch nicht, was das genau ist, aber ich hatte es so mehr als Abstellkammer benutzt. Hier sind überall die Bastelsachen von den Kindern. Vorratskammer ist hier, also ist ein Vorratsschrank hier. Apropos Süßigkeiten, ne? Ja, Wir zeigen da jetzt auch nichts mehr, weil ab dem 1.3. in alle Läden in Deutschland kommt auch noch nach Amerika. Wir haben keine Trust me. Süßigkeiten. Ach so, das sind die Trust me. Halloween, Ich verstehe, aber Das war ja gar nicht wir bewusst. machen da jetzt keine Werbung. Wofür wir Werbung machen, ist für Katjes. Ja, das Ganze von Katjes ist auch halal, so dass wir natürlich alle ansprechen können. Alle Leute können sich das auf jeden Fall holen. Natürlich, ich bin auch muslimisch aufgewachsen und das ist immer ein Problem. Deswegen können sich die muslimischen Brüder da auf jeden Fall auch Süßigkeiten holen, ohne irgendwie im Hinterkopf zu haben, dass da Schwein oder Gelatine drin ist. Oder Alkohol. Oder Alkohol. Weil Deswegen. ohne Schweinegelatine gibt es schon, aber die haben dann immer irgendwie Alkohol drin. Und Aber deswegen halal? Genau, jetzt wo es halal ist, ist es nicht mehr. Halal. Jetzt ist der Alkohol nicht mehr drin. Okay, Aber das war immer die Herausforderung, auf die Schweinegelatine zu verzichten. Das haben sie schon häufiger hinbekommen, Ja. auch schon häufiger gemacht. Aber es war immer ein geringer Anteil an Alkohol drin. Das wollen wir natürlich Bei nicht. uns nicht. Deswegen, glaubt mir, das kann wirklich, oder es wird boomen. Was willst du hier zeigen? Wo war das? Toronto, ne? Schöner Tag. Das war Toronto, ja. Ja. Da war doch, wo Alex das Gesicht gemacht hat in den Dinosaurier. Deswegen sag ich ja schöner Tag. Achso, das Hier haben wir unsere Sammelwerke von den Kids. Wenn die was Schönes gemalt haben, kommt entweder eine Box oder wir hängen hier ein paar Sachen auf. Ja. Und dann, sehr chaotisch, Sehr chaotisch. aber ist unser Lieblingsbereich. Yes. Hier verbringen wir am meisten Zeit. So sieht es auch hier aus. Paradies für die Kiddies. Ne? Trampolin. Aber zu eurer Verteidigung, Ja. da muss man schon sagen, ich glaube, Ellen hat selten solche Tage, wo die Garage so aussieht. Das ist ehrlich. Also, Wir waren gestern Nacht. gestern Nacht waren wir noch hier, was bevor gestern wir Nacht. schlafen. Es war 22:30 Uhr oder so. 30, ja. Da haben die Kinder hier noch wild gespielt und dann haben wir einfach gesagt, so ist Schlafenszeit und wir haben einfach nicht mehr aufgeräumt. Aber ist okay. So, hier ist unser Podcast-Raum / Gamingzimmer. Habe ich aber eigentlich nie benutzt oder aufgebaut, weil es extrem kalt war die letzten 2 Monate. Deswegen haben wir hier auch nicht viel Zeit verbracht. Aber in Cleveland sehe ich auf jeden Fall zu, dass ich mein Gaming-Setup / Podcast, dass wir das auf jeden Fall wieder anschieben und am Start sind. Aber in Cleveland auf gar keinen Fall in der Garage, ne? Nein, das war auch nichts. Also ich dachte, es ist sehr cool geworden, aber mit der Kälte, das war schon, und das in Cleveland ist nochmal schlimmer, ne? Ja, aber da waren ja ein paar Räume, wo wir auf jeden Fall eine Lösung finden werden für den Bereich hier. Deswegen freut euch auf jeden Fall drauf. Was haben wir noch? Front Yard. So, Julia hat hier mal ein bisschen gespielt. 1 gegen 1. Der ist hier nice, den muss ich auch noch mal zeigen. Ellen ist immer gut bei Amazon unterwegs, ne? Ich versuche immer alles für die Kinder zu machen, sodass die wirklich Spaß haben ohne Ende. Ready? Ja, für die Kinder ist dann natürlich viel smoother, ne? Das geht dann immer bis zum Auto. So, dann gehen wir weiter. Dann haben wir da hinten einen schönen S8 von unserem neuen Sponsor Audi. Wird jetzt bald bekannt gegeben mit
vielen anderen Sportlern, weil sie launchen Formel 1. Audi geht in Formel 1 rein. Und ja, dafür haben wir ein paar Sachen aufgenommen. Da sind viele Sportler mit dabei. Und mit denen werden wir zukünftig gehen. Das ist natürlich also unter VW und so, weil VW ja schon über ein paar Jahre, 40 Jahre bei den Löwen mit drin sind. Und genau. Deswegen wollten wir denen die Liebe zurückgeben und haben natürlich eins von den Firmen genommen, weil da waren natürlich andere Interessenten noch, die gerne ein Endorsement-Deal machen wollten mit uns. So, Allens Lieblingsplatz. Ja, das ist echt mein Lieblingsplatz hier. Dann sitze ich hier und die Kinder sind hier am Spielen. Hier ein kleiner Sandkasten. Ist der von Titi? Haben wir gesponsert. Schleichwerbung. Okay. Ja, die Kinder fahren hier rum, spielen hier und ich sitze hier in der Sonne, trinke meinen Tee, meinen Kaffee und genieße. Habe genossen, Vergangenheitsform. Und ich sag euch ehrlich, ne? Wir machen direkt in Cleveland, wenn wir ankommen, machen wir wieder eine Haustour. Und die wird krass. So Leute, das war das Haus hier in Sacramento. Wir zeigen euch in den nächsten paar Wochen zeigen wir euch das Video und die Haustour in Cleveland. Liked, kommentiert, abonniert. Ich habe es lange nicht mehr gemacht. Aktiviert die Klingel, damit ihr nichts verpasst. Genau, und ja, wir sind wieder am Start, deswegen supportet das Ganze auf jeden Fall und wir sehen uns. Bis dann.